Kürus in der deutschen Scheide Nicht nur! Am besten in zwei Tagen erreichten wir den VfB die traurige Nachricht, dass Walter Bühler im Alter von 85 Jahren verstorben ist. Walter Bühler brächte die goldenen Fünfziger des VfB entscheidend mit. Er gewann 1950 und 1952 für den VfB die deutsche Meisterschaft sowie 1954 den DFB-Pokal. Von 1949 bis 1957 absolvierte der etangmäßige Mittelschrift